Für viele steht bald der Urlaub an. Neues Sehen. Die Schöpfung Gottes erleben und gemeinsame Zeit genießen. Wir sind unser Leben lang unterwegs auf den Straßen des Lebens, manchmal allein, manchmal in Gesellschaft, aber eben niemals ohne Gott, der mitgeht. So feiern wir jetzt diesen Gott im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Gott, du gehst mit uns. Auf unseren Lebenswegen begleitest du uns. Manchmal musst du uns tragen, manchmal musst du stecken und sterb sein, manchmal Rückenwind, manchmal Wegzeichen. Lass uns immer wieder darauf vertrauen, dass du da bist, auch wenn wir dich vielleicht nicht immer spüren, wenn wir uns alleingelassen fühlen. Schenke uns von dem Vertrauen deiner Liebe und Kraft auf dem Weg. Amen.